Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Chrono Trigger. Ayla, die da, hat uns gerade eingeladen ins Dorf. Ins Iokaka-Dorf. Wir nehmen die Einladung natürlich an. Wir haben für die Lucca Feuer geholt. Ich habe auch gerade gegen den Magiko gekämpft gehabt. Und somit haben wir wieder Antipode. Ich finde das einen geilen Angriff. Sieht schön aus. Und dann das Feuer drauf. 500! Geil. Freut mich sehr. Ja, was man mit diesen Horn und so alles kann machen, das weiß ich echt noch nicht. Ah, da komme ich nicht vorbei. Gut, die blöden Speckios haben wir besiegt. Ja, nein, das heisst jetzt eben nicht Speckios. Aber ihr kennt ja den Specchio. Der, der uns die Magie gelernt hat. So, ich möchte eigentlich gerade als Erstes schauen, ob uns jetzt die Sachen verkauft werden, weil wir stark sind. Ihr Fremd, gute Sachen. Nein, Chef ist immer noch nicht okay. Mal beim Chef schauen. Ah, bist du der Chef? Ayla ist Chef. Gut, komm, Exito. Bald Nacht und parat für vier. Los, Exito. Jay. Alle zuhören, neue Freunde da. Starker Mann, Exito. Freunde von Exito, Rinoa und Lucca. Unga, unga! Jetzt wir tanzen! Okay. Exito, essen, singen, tanzen. Okay. Gute Musik, mir Generationen weitergeben. Ihr Fremde, aber Ayla feiern. Warum? Unga, Bunga, Munga, Meute, tanzen, Lauche, wilde Leute, ah, Windleute. Ja, was machen wir da? Los, Exito, feiern wir! Wir haben sie überredet. Los! Ah, gehen wir fressen. Los, feiern wir! Ja. Ja, okay, cool. Und jetzt? Wir können nichts machen, außer feiern. Singen, tanzen, ja. War gut. Grusige. Ja. Felsenleute. Bunga Bunga macht, singen und tanzen die ganze Nacht. Bunga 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 Leute, tanzen laut Windleute. Felsenleute, was ist jetzt Nacht und so. Genau, was gibt's gegen? Das ist fantastisch! Ich will auch tanzen! Also tanz, komm. Ja, du bist so cool drin, oder? Exito, du musst Poi versuchen. Bist ein Madremaus, los, auf X! Ich bin so betrunken. Nein, danke, ich muss nicht. Hey, du bist kein Schwächling, oder? Ist schon auf. Nein. Hey, also gut. Oh Lord. Ja. Gut, kann man da ein bisschen mittanzen? Das ist super, los, Exito, tanzen wir. Gut. Mit L, R, Y, okay, aufhören mit A. Lachen, drehen. Yeah, boom, boom, bada, dada. Kopfnicken, Headbangen. Hu, ha, hu, ha, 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 hu, ha, hu, ha, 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 hu, ha, hurra, ha, hurra. Gut. Wie geht's weiter? Nein. Ich habe getanzt und gegessen. Okay, es geht weiter. Exito, versuchen! Spezial, Uhrzeit, Wildschweinsuppe, so etwas Gutes! Ayla kämpft Reptite, ihr Chef Azala, sehr gerissen. Reptite, Chef Azala. Alle in Iwaka-Dorf kämpfen, wer nicht ins Laruba-Dorf gehen. Nicht wissen, wo Dorf ist, immer verstecken. Azala will zerstören Joka und Laruba. Aber Eila net verlüre, erst wenn Eila Tod ufgäh. Genug! Ick se do heut treffe. Gute Tag, esse, fiere, singe, tanze. Ich kann immer noch nicht abhauen. Ja, Leute, ich weiss nicht. Tanzen brauche ich nicht mehr. Ah. Ach. Ach komm, bitte. Okay, dann muss ich halt nochmal. Du roten Stein suchen? Ja, voll. Seltener roter Stein, Kraftzeichen, Eila am stärksten Jokka, also Eila ihr Stein. Du Eila kämpfen, wenn Günne Eila dir geben. Eila herausfordern? Ja. Viel Suppe bringen! Jetzt feiern, also essen, ich und Eila Suppenwettkampf. Was? Ich kann lieber kämpfen. Wir anfangen, schnell andrücken. Viel besser als du! Genug, Exito, du Kühne! Ich steige. Exito, viel gegessen, letzten Topf für Gesundheit essen. Okay, essen! Vielleicht zu viel gegessen. Oh. Voll verkatert. Oh. Oh, was ist da passiert? Was, Lügner? Ich bin eine richtige Dame gestern Abend gewesen. Aber warum habe ich so Kopfweh? Also ich behaupte mal, es ist jetzt alles auf Kinder geschrieben, sie sind eigentlich ums Saufen gewesen. Morgen, Exito, ist die letzte Nacht nicht super geil gewesen? Ja, voll. Aber, hey, wer hat denn die Spuren gemacht? Er ist weg. Der Torschlüssel ist geklaut worden. Was? Die Spuren stammen von dem Dieb. Also unser Torschlüssel für zum Zeitreisen, wisst ihr? Oh ja, jetzt sitzen wir für immer fest. Ohne ihn. Das ist nicht lustig. Frag mal Ayla. Ah. Exito, schon wach? Ja. Zellsuppe. Alk. Wie ein Stein geschlafen. Alk. Entschuldigung, aber wir sind bestohlen worden. Was? Waren bestimmt Reptiten. Das sind sicher bestimmt Reptiten gewesen, ja. Exito, mitkommen, mit Reptiten abrechnen. Wer noch mitkommen? Nehmen wir Trinoa? Ja, nehmen wir Trinoa. Oh, 76 Angriff hat die, schaut's mal an. Und 103 Rüstung. Nein, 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 ich will Trinoa. Etwa vom Dorf, wir gehen fragen. Exito, los. Okay, wir haben ein neues Teammitglied. Ayla ist es. Sie sieht hure grusig aus auf dem Föteli, aber du... Waffe, Faust, Felsenhelm, Rubinweste. Seht ihr? Kraftschal. Haben wir den auch? Geschwindigkeit. Nein, nein, ist okay. Sie ist zwar schneller als die Exito. He? Wie wär's, wenn wir jetzt am Exito wieder mehr Kraft geben? Dafür der Ayla ein Hastgurt, dann ist sie sehr schnell und sie macht nämlich auch mehr Schaden, dann ist sie jetzt die schnellste, die viel Schaden macht. Okay, verkaufst du jetzt etwas? Mitkommen, was ihr habt. Zahn, Rotblatt, Horn, Federn, je 3 von 2 verschiedenen bringen und ich eine Waffe oder Rotbeck geben, was du geben. Rotblatt? Was noch? Horn? Gegen Bogen Weisheit tauschen. Bogen, ja, ist cool. Weisheit erhalten. Ja, gibst du mal noch mehr? Was hast du denn da so? Also Rotblatt und Zahn gibt sicher ein Schwert. Gegen Rubingewehr tauschen. Aha, ja. Nehmen wir gern. Ja, noch mehr Handel. Dann will ich noch Rotblatt und Federn. Steinhand! Ja, sehr gern. Ja, wollen wir noch mehr? Da können mir nachher nämlich noch mehr täuschen. Du nicht so. Was? Ich hab doch. Na, egal. Dann halt nicht. Du willst wohl was duschen. Aha. Aha, okay, alles klar, cool. Felsenhelm. Okay. Das heisst, ich werde dann da noch ein bisschen farmen gehen. Oder besser gesagt, man wird ja automatisch Zeug bekommen. Treffpunkt hat es wahrscheinlich nichts mehr, oder? Sieht man auch nichts, wo die Spuren hinführen, leider. Wahrscheinlich einfach rauf. Gut, dann was habe ich? Steinfaust. Ah, das ist nicht für dich. Du kommst Weisheitsbogen über. Schön. Ich möchte es gerade rasch ausrüsten. Ich möchte einfach anschauen, wie gut das wirklich ist. Schön. Aber es ist eben lustig, dass Zukunftsplasmagewehr ist schlechter als aus der Vergangenheit ein Rubingewehr. Gewehr aus der Vergangenheit. Also lächerlich eigentlich, oder? So, Steinhand. Oh, nice. Das gefällt mir gut. So. Gehen wir zu der Repetite. Ah nein, wir müssen jetzt erst im Dorf rum. Ich komme, wenn ich die Infos habe. Hä? So, ich habe Infos bekommen. Und das ist genau richtig, dass ich noch Infos hole, weil sie sind aus dem in den Süden gerannt. Plus, Kino ist nicht gesehen worden, da ist sie ja. Kino, was du machen? Sage! Ayla, Kino, Exitus Zeug weggenommen. Warum? Kino, Ayla am meisten gern haben. Ayla, Exito gern haben, aber Kino nicht. Ayla! Ayla, nicht so harsch! Kino, du weißt, warum ich bestrafe? Ayla, Kino nicht gern haben. Nein, Ayla, Kino am meisten gern haben. Nicht mehr dumme Sachen machen, weil das ist schlecht, das ist schlecht. Das ist nicht schwierig. Ayla. Leid tun, Ayla. Leid tun, Exito. Sachen Exito zurückgeben. Nicht haben, nicht mehr haben, Repetite genommen. Repetite, wohin gegangen? In den Wald gerannt, da. Ayla auch gehen, Kino zurück ins Dorf gehen. Kino Dorf beschützen während Ayla weg. Okay, Ayla. Okay, in der Vergangenheit, klar. Ah ja. Kino Mann, also Kino Chef, wenn Ayla sterben. Moment, geschwind. So, excuse. Kino Mann, also Kino Chef, wenn Ayla sterben. Ayla? Repetite verflucht, Exito Sachen holen. Der Kino ist ein Mann. Was? Also, es ist der Kino. Aha, da kann man klettern, cool. Was sind? Ah je, Vögeli. Goldadler, schön. Was sind da so? Bam, sie macht einen! Die gefällt mir, sie hat mir früher schon immer gefallen, Mann. Ayla ist cool. Wieso ist er jetzt rot geworden? Du? Ja, geh wieder auf den, hallo? Bevor der noch irgendwie Voltoballmässig explodiert. Ja, habe ich gemeint. Get lost, man. Sie ist so cool mit den Füßen 145. Bam! I like it. Blutadler ist es jetzt auf einmal, hä? Tschu. 190. Wie herrlich. Belebung, okay. Ah, es ist recht verwirrend, das Labyrinth. Ja, dort müssen wir wieder drüber. Was machst du? Greife dir raus an. Ja. Oh, Leute, mir ist etwas aufgefallen. Wir haben noch gar nicht Ayla ihre Technik angeschaut. Sie hat gerade eine neue gelernt. Schmatzer. Okay, da kommen wir nicht durch. Da geht die Spuren weiter. Leck, hat's da viel Zeug. Da kommen wir angegriffen. Okay, jetzt zeigen wir mal. Ah nein, so einer. Ja gut, es ist nur einer. Die haben irgendwie 400. Heilt und gibt einige. Aha, so ein Schmatzer. Ja, schmatz mal weg, du. Oh, herzig. Das heilt einem natürlich gerade, wenn man so ein Küsschen bekommt von so einer leicht bekleideten Steinzeitfrau. Ganz klar. Ich verstehe es. Bam! Einerlei, kein Problem. So, schön. Wir farmen da automatisch nämlich unsere Sachen wieder ein. Rollo Kick! Double Tech hat es noch nicht. 52 Punkte, okay. Gut, Leute, aber wie es weitergeht in diesem Waldlabyrinth, ob wir unsere Sachen wieder finden und können Zeit reisen, das sehen wir das nächste Mal mit dem Chrono Trigger. Peace.